hallo heute wieder zu unserem neuen video in dem wir euch begrüßen wollen und einladen wollen einfach mit uns musik für gott zu machen zu beten und einfach zeit mit ihnen zu nehmen und am anfang wollen wir heute einfach kurz euch mal reinnehmen oder uns kurz zeit nehmen zu fragen warum machen wir das eigentlich ich weiß nicht vielleicht hast du einfach mal eingeschalten weil dir jemand den link weitergegeben hat oder vielleicht schaltest du zum ersten mal das video ein oder vielleicht wollte sie einfach so mal angucken oder gedacht du lässt mal nebenher laufen genau aber lasst uns mal kurz zeit nehmen einfach anzuschauen warum reden wir und warum machen wir lobe als warum nehmen wir uns zeit für das video weil wir machen hier keine riesen performance sondern euch einfach einladen selbst jesus anzuschauen und ihm zu begegnen und dem ausdruck zu vermeiden eigentlich ist das herz dessen dass das wir an das herz vom evangelium der liebesgeschichte gottes denken und dass das uns dazu führt dem ausdruck zu verleihen durch singen oder durch andere dinge ihm das zurückzugeben und das herz ist eigentlich dass gott uns immer zuerst liebt und geliebt hat und dass gott uns versöhnt mit ihm und dass wir uns nie nichts verdienen müssen oder nichts leisten müssen das ist das evangelium und gebet oder lobpreis oder lieder singen das kann einfach ein ausdruck und die anerkennung dessen sein dass jesus groß ist und der hammer ist und voller glade ist und dass wir das anerkennen und da eine form finden ihnen das zu zeigen und auf diese wahrheiten hören und auf seine stimme hören genau bist du dabei nimm dir einfach kurz zeit lass dein herz da rein sinken und nimm dir zeit von herzen jesus an zu geben herz da rein Amen. Sohn dich nach diesem Heiligen Ort. Sing an Ehre, Ehre in der Höhe, Ehre in der Höhe, Ehre in der Höhe, Ehre in der Höhe. Ehre, Ehre, Ehre in der Höhe, Ehre in der Höhe, Ehre in der Höhe. Wir danken dir vom Herzen für die Schöne. Deine Hörige, wir leben und erbauen wir uns. Wir kommen heute dich anzubeten, wir leben und erbauen wir uns. Ehre, Ehre in der Höhe, Ehre in der Höhe, Ehre in der Höhe, Ehre in der Höhe. Ehre, Ehre in der Höhe, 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 Ehre in der Höhe. Amen. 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 Vielen Dank. Heilig, heilig bist du, Herr, zu der Zeit. Heilig, heilig bist du, Herr. Heilig, heilig bist du, Herr, zu der Zeit. Heilig, heilig bist du, Herr, zu der Zeit. Heilig, heilig bist du, Herr, zu der Zeit. Jesus Jesus Baby, it's up, it's up, it's up, it's up. Baby, it's up. Baby, it's up, it's up, it's up, it's up. Baby, it's up, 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 it's up. und auf Erden. Danke, dass du uns mitgebrauchst und mitbenutscht, Jesus. Dass du mit uns eine Gemeinschaft bildest, Jesus, Herr. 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 Und dann, und dann, und dann, und dann, und dann Wir haben uns ein sehr interessanter Zudem zu worshen Es wird keine Frage, um die Ruhmender ein Wutwort schmecken Das Wut fängt nach dem Schatz und wieder ganz von vorne Biggergand von vorne Nur fährt keine Panzer, aber manche Ränsle Es dir immer vorgibt, letzte Vorliebe, du machst keinen Verlose, du bist nicht gerade fremd. Du bist in dem Progetto, der ein richtig erträgt. Gut ist, wenn du hintererst hast, das, was du nicht ganz kannst, trotzdem versuchst. Gut ist, wenn du wieder aufstehst, was da auf die Blut klebst und weiter suchst. Gut ist es, zu sagen, dass es für dich Liebe ist, dich zu wissen, ob du für den anderen auch schon wieder verpasst. Mut nimmt keine Konten, jeder hat gedenkt. Ein perfekter Moment, wie der Zufall ist. Mut ist es auch manchmal lang, gut zu sein. Gut ist, wenn du hintererst hast, das, was du nicht ganz kannst, trotzdem versuchst. Gut ist, wenn du wieder aufstehst, was da auf die Blut klebst und weiter suchst. Gut ist, wenn du wieder aufstehst, was da aufstehst. Gut ist, wenn du wieder aufstehst, wenn du wieder aufstehst. Gut ist, wenn du wieder aufstehst, wenn du wieder aufstehst. Gut ist, wenn du wieder aufstehst, wenn du wieder aufstehst. Gut ist, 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 wenn du wieder aufstehst. Mut geht auf die Barrikant, Mut ist nicht, ich sage gut, das schaffst du nicht. Mut ist mehr als dein Gedanke, Mut ist nicht, ich sage gut, das schaffst du nicht. Mut ist nicht, ich sage gut, das schaffst du nicht.